Wart einmal. Nein, Kaffee muss ich erst hinstellen, ich bin auch schon Sinnestäuschung. Also, ich glaub, die Kaffee-Espresso-Maschine fangt schon zum Pfeifen an. Nein, nein, das sind die Milchkibbler, die Milchkibbler sind da unten. Ja, ja, genau. Aber nicht in der Straße, in der nächsten Straße, ja. Ja, ich bin im Urlaub, musst dir vorstellen, im Urlaub, ja. Das war ein Horror gestern, ja. Ich schlaf, ne, bis circa halb, dreiviertel 7, einmal, bumm, hör ich da ein Bohren, ja, von einer Baumaschine, ne, so ein scheiß riesige Bohrmaschine, den Lärm, ja. Und unten die Milchkibbler, man denkt, das kann's ja nicht sein, kann man leider keinen Urlaub leisten im Ausland heuer, weil ich muss sparen, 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 ne. Und man denkt, das gibt's ja nicht. Ich fahr freiwillig hakeln, in der Hocken fangen um 6 an, ja. Nicht in der Hocken, im Großlager, wo ich hakel, in einem Großlager. Hier ist auch eine verschissene Baustelle, aber gleich daneben, angrenzend an meiner Wohnung, im Nebenhaus, ja, ist auch eine Baustelle, da machen sie den Dachboden, ich bin rausgegangen im Gang, ja, und hab ich vom Nebenhaus zufällig ein Fenster offen gehabt. Ich wollte schon angehen, dass ich ihm anstich, wenn er da Pfuscher hacken, Bastelarbeit macht, ne? Nein, ist wurscht. Sagt er, nein, nein, das ist oben, ja. Der hat mich angeschaut und verdattert, weil ich war eben so beieinander, ja, und hab ein Messer in der Hand gehabt. Man, hätt mir nichts gebracht, dass ich das Messer gegenüber ihm, weil da hätt ich müssen ein Botz-Messerwerfer sein wie im Zirkus, ja, dass ich ihn da erwische. Aber er war's ja nicht, er ist ja nicht gewesen, ne. Er hat gesagt, er hat nur aufgedreht. Und dann hab ich ein paar Brüller aus dem Fenster, aus dem Wohnzimmerfenster, ja, da aufgemacht, war aber chancenlos. Die haben bohrt und bohrt und bohrt und dann klopft und klopft. Ich hab nicht gescheit Radio hören können, ich hab mir keinen Film anschauen können, ich hab nicht einmal gescheit wichsen können. Mir ist sowieso nicht gekommen. Das war ein Horror, ja, das war mein erster Urlaubstag. Heute hab ich noch nichts gehört, außer die Milchkibbler da unten, also die Milchkibbler, die sicher ein, das ist notwendig, okay, und die sind in 5 Minuten da, dann schleichen sie sich wieder, ja, und dann kannst du weiter schlafen. Aber das gestern, das war ein Horror, Horror von, ich glaub, ich hab mit vollen Bohrmaschinen in der Bude, unser Großlager ist eine riesige Baustelle jetzt, ne? Da waren nur Bohrmaschinen und Gehämmer und, boah, na, weiß ich was alles, ja, und dann da kommst, willst du endlich ausrasten, ausschlafen, ja, im Urlaub? Nein, dann fangen diese scheiß Bauratzen zum Hakeln an, in aller Früh, ist wurscht. Danke fürs Zuschauen und Zuhören. So.